Was für ein Herbst Und schwenkte ein wenig mit den Händen Und die Frau Nachbarin nickte beifällig Ich sah ihr so einen Augenblick zu Ihr gutes, gesundes Gesicht Ging so lieb auf und nieder Es war recht hell Nur um die Lippen und an den Schläfen Waren kleine, schattige Falten Woher sie das haben mag Und da fragte ich ganz unversehens Und ihre kleinen Mädchen? Die Falten in ihrem Gesicht verschwanden eine Sekunde Zogen sich aber gleich noch dunkler zusammen Gesund sind sie, Gott sei Dank Aber die Frau Nachbarin setzte sich in Bewegung Und ich schritt jetzt an ihrer linken, wie es sich gehört Wissen Sie, sie sind jetzt beide in dem Alter Die Kinder, wo sie den ganzen Tag fragen Den ganzen Tag, bis in die gerechte Nacht hinein Ja, murmelte ich Es gibt eine Zeit Sie aber ließ sich nicht stören Und nicht etwa Wohin geht diese Pferdebahn? Wie viele Sterne gibt es? Und ist zehntausend mehr als viel? Noch ganz andere Sachen Zum Beispiel Spricht der liebe Gott auch chinesisch? Und wie sieht der liebe Gott aus? Immer alles vom lieben Gott Darüber weiß man doch nicht Bescheid Nein, allerdings stimmte ich bei Man hat da gewisse Vermutungen Oder von den Händen vom lieben Gott Was soll man da? Ich schaute der Nachbarin in die Augen Erlauben Sie, sagte ich recht höflich Sie sagten zuletzt die Hände vom lieben Gott Nicht wahr? Die Nachbarin nickte Ich glaube, sie war ein wenig erstaunt Ja, beeilte ich mich anzufügen Von den Händen ist mir allerdings einiges bekannt Zufällig, bemerkte ich rasch Als ich ihre Augen rund werden sah Ganz zufällig Ich habe... Nun schloss ich mit ziemlicher Entschiedenheit Ich will Ihnen erzählen, was ich weiß Wenn Sie einen Augenblick Zeit haben Ich begleite Sie bis zu Ihrem Hause Das wird gerade reichen Gerne, sagte sie Als ich Sie endlich zu Worte kommen ließ Immer noch erstaunt Aber wollen Sie nicht vielleicht den Kindern selbst? Ich den Kindern selbst erzählen? Nein, liebe Frau, das geht nicht Das geht auf keinen Fall Sehen Sie, ich werde gleich verlegen Wenn ich mit den Kindern sprechen muss Das ist an sich nicht schlimm Aber die Kinder könnten meine Verwirrung dahin deuten Dass ich mich lügen fühle Und da mir sehr viel an der Wahrhaftigkeit meiner Geschichte liegt Sie können es den Kindern ja wieder erzählen Sie treffen es ja gewiss auch viel besser Sie werden es verknüpfen und ausschmücken Ich werde nur die einfachen Tatsachen in der kürzesten Form berichten Ja? Gut, gut Machte die Nachbarin zerstreut Ich dachte nach Im Anfang Aber ich unterbrach mich sofort Ich kann bei Ihnen, Frau Nachbarin Ja manches als bekannt voraussetzen Was ich den Kindern erst erzählen müsste Zum Beispiel die Schöpfung Es entstand eine ziemliche Pause Dann Ja? Und am siebenten Tage Die Stimme der guten Frau war hoch und spitzig Halt! Machte ich Wir wollen doch auch der früheren Tage gedenken Denn gerade um diese handelt es sich Also der liebe Gott begann wie bekannt seine Arbeit Indem er die Erde machte Diese vom Wasser unterschied und Licht befahl Dann formte er in bewundernswerter Geschwindigkeit die Dinge Ich meine die großen, wirklichen Dinge Als da sind Felsen Gebirge Einen Baum Und nach diesem Muster viele Bäume Ich hörte hier schon eine Weile lang Schritte hinter uns Die uns nicht überholten und auch nicht zurückblieben Das störte mich Und ich verwickelte mich in der Schöpfungsgeschichte Als ich folgendermaßen fortfuhr Man kann sich diese schnelle und erfolgreiche Tätigkeit nur begreiflich machen Wenn man annimmt Dass eben nach langem, tiefem Nachdenken Alles in seinem Kopf für ganz fertig war Ehe er Da endlich waren die Schritte neben uns Und eine nicht gerade angenehme Stimme klebte an uns Oh, Sie sprechen wohl von Herrn Schmidt Verzeihen Sie Ich sah ärgerlich nach der Hinzugekommenen Die Frau Nachbarin aber geriet in große Verlegenheit Hustete sie Nein Das heißt, ja Wir sprachen gerade Gewissermaßen Was für ein Herbst Sagte auf einmal die andere Frau Als ob nichts geschehen wäre Und ihr rotes, kleines Gesicht glänzte Ja Hörte ich meine Nachbarin antworten Sie haben recht, Frau Hüpfer Ein selten schöner Herbst Dann trennten sich die Frauen Frau Hüpfer kicherte noch Und grüßen Sie mir die Kinderchen Meine gute Nachbarin achtete nicht mehr darauf Sie war doch neugierig, meine Geschichte zu erfahren Ich aber behauptete mit unbegreiflicher Härte Ja, jetzt weiß ich nicht mehr, wo wir stehen geblieben sind Sie sagten eben etwas von seinem Kopf Das heißt Die Frau Nachbarin wurde ganz rot Sie tat mir aufrichtig leid Und so erzählte ich schnell Ja, sehen Sie also Solange nur die Dinge gemacht waren Hatte der liebe Gott nicht notwendig Beständig auf die Erde hinunterzuschauen Es konnte sich ja nichts dort begeben Der Wind ging allerdings schon über die Berge Welche den Wolken, die er schon seit lange kannte So ähnlich waren Aber den Wipfeln der Bäume Wich er noch mit einem gewissen Misstrauen aus Und das war dem lieben Gott sehr recht Die Dinge hat er sozusagen im Schlaf gemacht Allein schon bei den Tieren fing die Arbeit an, ihm interessant zu werden Er neigte sich darüber Und zog nur selten die breiten Brauen hoch, um einen Blick auf die Erde zu werfen Er vergaß sie vollends, als er den Menschen formte Ich weiß nicht, bei welchem komplizierten Teil des Körpers er gerade angelangt war Als es um ihn rauschte von Flügeln Ein Engel eilte vorüber und sang Der du alles siehst Der liebe Gott erschrak Er hatte den Engel in Sünde gebracht Denn eben hatte dieser eine Lüge gesungen Rasch schaute Gottvater hinunter Und freilich, da hatte sich schon irgendetwas ereignet Was kaum gut zu machen war Ein kleiner Vogel irrte Als ob er Angst hätte über die Erde hin und her Und der liebe Gott war nicht imstande, ihm heimzuhelfen Denn er hatte nicht gesehen, aus welchem Wald das arme Tier gekommen war Er wurde ganz ärgerlich und sagte Die Vögel haben sitzen zu bleiben, wo ich sie hingesetzt habe Aber er erinnerte sich, dass er ihnen auf Fürbitte der Engel Flügel verliehen hatte Damit es auch auf Erden so etwas wie Engel gebe Und dieser Umstand machte ihn nur noch verdrießlicher Nun ist gegen solche Zustände des Gemütes nichts so heilsam wie die Arbeit Und mit dem Bau des Menschen beschäftigt Wurde Gott auch rasch wieder froh Er hatte die Augen der Engel wie Spiegel vor sich Maß darin seine eigenen Züge Und bildete langsam und vorsichtig an einer Kugel auf seinem Schoße Das erste Gesicht Die Stirne war ihm gelungen Viel schwerer wurde es ihm, die beiden Nasenlöcher symmetrisch zu machen Er bückte sich immer mehr darüber Bis es wieder wehte über ihm Er schaute auf Derselbe Engel umkreiste ihn Man hörte diesmal keine Hymne Denn in seiner Lüge war dem Knaben die Stimme erloschen Aber an seinem Mund erkannte Gott, dass er immer noch sang Der du alles siehst Zugleich trat der heilige Nikolaus, der bei Gott in besonderer Achtung steht, an ihn heran Und sagte durch seinen großen Bart hindurch Deine Löwen sitzen ruhig Sie sind recht hochmütige Geschöpfe, das muss ich sagen Aber ein kleiner Hund läuft ganz am Rande der Erde herum Ein Terrier siehst du, er wird gleich hinunterfallen Und wirklich merkte der liebe Gott etwas Heiteres, Weißes Wie ein kleines Licht Hin und Her tanzen in der Gegend von Skandinavien Wo es schon so furchtbar rund ist Und er wurde recht bös Und wach dem heiligen Nikolaus vor Wenn ihm seine Löwen nicht recht seien So solle er versuchen, auch welche zu machen Worauf der heilige Nikolaus aus dem Himmel ging Und die Türe zuschlug, dass ein Stern herunterfiel Gerade dem Terrier auf den Kopf Jetzt war das Unglück vollständig Und der liebe Gott musste sich eingestehen Dass er ganz allein an allem schuld sei Und beschloss, nicht mehr den Blick von der Erde zu rühren Und so geschah's Er überließ seinen Händen, welche ja auch weise sind, die Arbeit Und obwohl er recht neugierig war zu erfahren, wie der Mensch wohl aussehen mochte Starrte er unablässig auf die Erde hinab Auf welcher sich jetzt, wie zum Trotz, nicht ein Blättchen regen wollte Um doch wenigstens eine kleine Freude zu haben nach aller Plage Hatte er seinen Händen befohlen, ihm den Menschen erst zu zeigen Ehe sie ihn dem Leben ausliefern würden Wiederholt fragte er Wie Kinder, wenn sie Verstecken spielen Schon? Aber er hörte als Antwort das Kneten seiner Hände und wartete Es schien ihm sehr lange Da, auf einmal, sah er etwas durch den Raum fallen Dunkel und in der Richtung, als ob es aus seiner Nähe käme Von einer bösen Ahnung erfüllt Rief er seine Hände Sie erschienen ganz von Lehm befleckt, heiß und zitternd Wo ist der Mensch? Schrie er sie an Da fuhr die Rechte auf die Linke los Du hast ihn losgelassen Bitte, sagte die Linke gereizt Du wolltest ja alles allein machen Mich ließest du ja überhaupt gar nicht mitreden Du hättest ihn eben halten müssen Und die Rechte holte aus Dann aber besann sie sich Und beide Hände sagten einander überholend Er war so ungeduldig, der Mensch Er wollte immer schon leben Wir können beide nichts dafür Gewiss, wir sind beide unschuldig Der liebe Gott aber war ernstlich böse Er drängte beide Hände fort Denn sie verstellten ihm die Aussicht über die Erde Ich kenne euch nicht mehr Macht, was ihr wollt Das versuchten die Hände auch seither Aber sie können nur beginnen Was sie auch tun Ohne Gott gibt es keine Vollendung Und da sind sie es endlich müde geworden Jetzt knien sie den ganzen Tag und tun Buße So erzählt man wenigstens Uns aber erscheint es, als ob Gott ruhte Weil er auf seine Hände böse ist Es ist immer noch siebender Tag Und da sind sie mir hält Und da sind sie mir Und da sind sie mir Und dann